We go. Sollte man das? Nee? Noch nicht. Ja. Seid mal herzlich willkommen zu meinem neuen Video oder respektive zu meinem neuen Vlog. Was? Ja! Ja! Salut zusammen und herzlich willkommen zu meinem neuen Video oder respektive Vlog. Und zwar merkt man, ich glaub, nicht schlecht, dass ich gerade geduscht habe. Ich muss jetzt noch meine Haare föhnen. Und heute nehme ich euch den ganzen Tag mit, weil wir heute auf ein Fest gehen und wir gehen mit einem anderen hin. Und da nehme ich euch mit und ja, jetzt gehe ich Haare föhnen. Und zwar föhne ich jetzt meine Haare. Ich habe das immer so föhnen, dass ich es so will. Warte. Es so. Und dann ist so drauf föhnen und da innen. Ja, ich wollte es jetzt auch mal mitfilmen. Ja, und das sind jetzt, ist eigentlich mega schnell gegangen, 5 Minuten ist bei mir jetzt. Und die sind großteils mega trocken, außer halt einfach unten ein bisschen. Sind sie ein bisschen feucht, aber da sieht man es eigentlich. Und ich weiß nicht, ob es auch aufgefallen ist, ab den letzten Videos. Ich habe meine Haare geschnitten. Ja. Ich habe ja das eine Blond habe ich ja da hinten gehabt, oder? Wo man auch gut gesehen hat in den Videos. Und die habe ich, das habe ich jetzt rausgeschnitten, weil meine Haare sind halt, oder respektive meine Spitzen sind halt kaputt gesehen. Und jetzt gehen sie auch viel besser durch. Die Spitzen sind auch viel schöner. Wenn du so anschaust, sind sie viel schöner. Ich kann jetzt keinen Vergleich machen. Stimmt hier auf mich, hier oben, ob ihr eher der Mittelscheitel-Typ sind oder der Seitenscheitel. Oder ob ihr einen Pony habt. Würde mich interessieren. Spannende Sachen kommen dann später. Wenn wir dann ans Fest gehen. Und sorry, wenn ich auch ein wenig aufregt, dass ich ständig durch meine Haare fahre. Ich mache das eigentlich mega oft, auch in anderen Videos, zum Beispiel mein Beantworten-Video. Out of me. Aber ja gut. Nein. Was sind das? Welcher Typ sind das? Oder eher der, wo voluminöse Haare macht, oder der, der einfach da Ja, so oder ein bisschen tiefer hat. Ich bin eher der, der halt mehr Wumme macht. Sally. Ich bin so in Zeinigen. Hadassah. Und sehr schön da. Alle, also ich brauche ein bisschen eine Kamera. Sali zusammen, und zwar bei mir go Seile. Und ja, es sieht so gut aus. Es hat mir nicht mal eine Kante offen. Was? Da musst du anstehen. Ja. Okay. Das war jetzt. Das war's noch. Oh geil! Geil! Ich laufe jetzt gerade rauf. Alter, das ist geil gesehen. Oh Gott. Erst so mega Schiss und dann so geil. Aber wir müssen auch mal machen. Bestimmt, ob wir das auch schon mal gemacht haben. Da oben auf mir. Ja, der Tag ist jetzt sozusagen vorbei. Ich bin jetzt auch mit Lola noch draußen. Und ja, ich verabschiede mich jetzt. Dann kann ich auch noch das überladen und vielleicht bearbeiten. Und auf jeden Fall wünsche ich euch... Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Gerne den Daumen auf und abonniert meinen Kanal, schaltet die Glocke an und dann ciao.